Saldo zu klein. Eins von der schlimmsten Sachen, die auf diesen Gerät kann stehen, wenn du etwas gehst posten. Ja, gerade gestern passiert, ach du Scheiße. Gestern, ich gang in Migros. Denk mir so, ich kaufe das Wasser und noch so Chips. Ich gang an Self-Checkout, piep. Saldo zu klein. Ach du Scheiße. Die Frau, die dort am Aufpassen ist, sie ist schon so. So, ich hab Geld, ich hab Geld. Da so ein Schweißperle am Abtropfen. Dann ich probiere zweimal, dreimal, viermal, Saldo zu klein. Ich mach Banking-App auf, ich so, Herr, aber ich hab Geld. Gang zu dieser Frau und ich so, schauen Sie, schauen Sie, ich hab Geld, schauen Sie. Zeig ihr mein Bankkonto. So, ja, aber wieso steht denn das Saldo zu klein? Ich so, ich weiß es doch auch nicht, ich will zahlen. Ich nochmal so, schauen Sie, ich hab Geld, schauen Sie auf mein Handy. Ich schwöre, ich hab wirklich genug. Bitte, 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 holen Sie die Polizei, bitte. Hey, hey, hey. Dann habe ich der Bank angerufen, ich so, wieso kann ich nicht zahlen? Sagt die Bankmitarbeiterin mir, ja, excuse, Sie haben da Ihre Limite überschritten. Und ich so, ah. Ich so, können Sie die bitte höher stellen? Mir egal, auf welchen Betrag. Sie gemacht, alles gut, 10 Minuten später, ich probiere nochmal. Piep. Saldo zu klein. Ich bin wirklich 20 Minuten neben dieser Frau gestanden und habe geschaut, wie sie aufpasst, bis meine Karte wieder funktioniert hat. Respektive, Achtung, sie hat doch nicht funktioniert. Ich habe nochmal der Bank müssen anrufen, die andere hat es vergessen, zu speichern. Nochmal 10 Minuten später hat es dann funktioniert und ich kann mit dem Wasser und den Chips dürfen heimgehen. Das Schlimmste aber ist, wenn du wieder zurücklaufen musst und die Sachen musst wieder retournieren. Das ist der grösste Walk of Shame, was es jemals gibt, wirklich. Das ist mir zu peinlich.